السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. O ihr Menschen, die geglaubt habt, sucht Hilfe bei Allah mit Geduld und Gebet. Wahrlich, Allah ist mit denjenigen, die geduldig sind. Im Leben eines Menschen gibt es verschiedene Herausforderungen, denen der Mensch gegenübersteht. Es gibt auf persönlicher Ebene viele Schwierigkeiten auf der Welt, durch die der Mensch geht. Es gibt Phasen im Leben, bei denen es keine andere Wahl gibt, als geduldig zu sein. Es gibt Schaden im Reichtum oder bei den Kindern oder bei anderen Eigentümern. Es gibt Menschen, die weinen und dann versuchen, geduldig zu sein. Und viele besitzen nicht die Standhaftigkeit, geduldig zu sein, denn ein weltlicher Mensch gibt viele Worte der Undankbarkeit von sich und Undankbarkeit gegenüber Gott und Beschimpfungen gegen Gott, die diese Menschen von sich geben. Dann gibt es Menschen, die nicht aushalten, dass es ihnen schlecht geht und dass sie einen Schaden hatten, und das hat die Folge, dass sie psychisch krank werden. Es gibt aber auch Menschen Gottes auf der Welt, die einen Schaden im Leben oder im Eigentum hinnehmen müssen oder die verschiedene psychische Schmerzen durchmachen müssen oder körperliche Schmerzen durchmachen müssen, indem sie geschlagen werden und misshandelt werden. Nur deswegen, weil sie den Geboten Gottes folgen und dem Gesandten geglaubt haben, der von Gott geschickt wurde. Ihre Schuld ist, dass sie glauben an einen Gesandten, der von Gott gekommen ist. Ihre
weltlichen finanziellen Schäden passieren auch auf dem Wege Gottes und der Verlust des Lebens passiert auch auf dem Wege Gottes. Aber all dies machen sie ohne Zweifel und ohne Beschimpfungen und ohne irgendein Wort der Undankbarkeit durch. Sie beten indes zu Gott: O Allah, wir haben diese Prüfungen durchgemacht, weil wir an deinen Gesandten geglaubt haben. Gewähre du uns Standhaftigkeit und Geduld und komm zu unserer Hilfe und errette uns vor dem Unrecht dieser Tyrannen. Das sind Prüfungen, die wir für dich durchmachen. Gib uns Standhaftigkeit in diesen Prüfungen. Die Menschen auf der Welt lesen die Geschichte von Gesandten. Andere Muslime berufen sich auf die Geschehnisse, die im Heiligen Koran erwähnt worden sind, über Propheten und ihre Anhänger. Und sie erinnern sich an die Unrechte, die gegen die frühen Muslime geleistet wurden, wie sie mit Unrecht behandelt wurden. All dies lesen sie oder hören von ihren Gelehrten. Aber die Ahmadi-Muslime sind es, die aufgrund ihres Glaubens an den Messias des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aufgrund ihres Glaubens an den wahren Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, an denjenigen, der gekommen ist, um den Islam ein zweites Mal zu beleben. Sie glauben an ihn und machen in der Tat jene Erfahrungen praktisch durch, die andere nur aus alten Geschichten kennen, aus Ereignissen und Erzählungen kennen. Es gibt vielleicht andere Religionsströmungen, die sagen, dass auch wir Unrecht erfahren aufgrund unseres Glaubens, aufgrund unserer Religion. Aber all diese Menschen, diese Strömungen und diese Jamaats, rächen sich mit gleichem Unrecht, wenn es darauf ankommt. Aber die Ahmadi-Muslime sind es alleine, die zeigen, dass sie wahre gläubige Menschen sind und das Gesetz nicht in ihre eigene Hand nehmen und geduldig sind aufgrund des Unrechts, das ihnen widerfährt. Sie verneigen sich zu Gott und bitten ihn um Hilfe. Das ist ein großer Unterschied zwischen Ahmadi-Muslimen und anderen Menschen, die es auf der Welt gibt. Wir sind jene Menschen, und wir müssen jene Menschen sein, weil wir an den verheißenen Messias glauben, die durch weltliche Prüfungen und durch die Feindschaft der Gegner durchgehen, indem sie weder den Weg der Geduld verlieren, noch von ihrem Glauben abkommen. Wir sind Menschen, die ein Verständnis dafür besitzen, dass nur Gott das Heilmittel unserer Schmerzen hat. Wir werden, wenn wir Schmerzen haben, nicht vor weltlichen Menschen gehen, sondern uns vor dem Herrn der Welten niederknien. Er ist es, der uns aufgrund unserer Gebete und unserer Geduld von diesen Schwierigkeiten befreien kann und inshallah befreien wird. Er
lässt niemals jemanden, der sich vor ihm beugt, ohne zu hören, weggehen. Er belohnt in der Tat jene, die für ihn Opfer erbringen. Wir sind Menschen, die an diese Anweisung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns halten und diese verstanden haben, in welcher der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hatte, dass ein gläubiger Mensch ein sehr eigenartiger Mensch ist und sein Fall ist sehr bemerkenswert, denn alles, was er tut, basiert auf Khair, also auf das Gute. Und diesen Rang bekommt nur ein gläubiger Mensch. Wenn er eine Freude erhält, dann bleibt er dankbar und sagt Alhamdulillah, aller Preis gebührt Allah und verneigt sich zu seinem Schöpfer, vor seinem Schöpfer. Das wird zu einem Grund des Wohles, also der Khair, des Wohles für ihn. Doch wenn er Schmerzen erleidet, dann bleibt er geduldig und auch diese Tat wird zu einem Wohl, zu einem Khair für ihn. Auf dem Wege Allahs kommen Schmerzen und Prüfungen, große Prüfungen, und dann geduldig zu sein und zu beten, ist eine Sache, die dem Menschen das Wohl gewährt, aber Allah ist jenes Wesen, das seine Menschen mit großen Segnungen, große Segnungen den Menschen beschert und auch der kleinste Schmerz, den der Mensch ertragen muss, dieser Schmerz bleibt auch nicht unbelohnt. Einmal sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Erschöpfungen und Krankheiten und Unruhe und Schmerzen und Sorgen, die ein Muslim erfahren muss, sogar wenn ein Dorn ihn trifft, gewährt Allah ihm Vergebung für seine Sünden. Das ist unser barmherziger und gütiger Gott, der seinen gläubigen Menschen schon bei Kleinigkeiten segnet und belohnt. Ein geduldiger Mensch, der sich vor Gott verneigt, ihm hat Allah frohe Botschaften gegeben. An einer anderen Stelle hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns die Bedeutung von Geduld und Gebet erklärt und gesagt, auf dem Wege Allahs jeder Tropfen Blut, der dort vergossen wird, und nachts zu beten mit Gottesfurcht, jeder Tropfen, der in dieser Gottesfurcht vergossen wird, Allah liebt jenen Tropfen und jenen Schluck, den der Mensch in Geduld trinkt. Das heißt, wenn der Mensch geduldig ist auf dem Wege Gottes, dann liebt er diese Geduld des Menschen. Und genauso sagt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jene Tat, die aufgrund der Unterdrückung des Zorns passiert, gefällt Allah auch. Er liebt diese Tat, wenn jemand seinen Zorn unterdrückt. Es gibt viele Geschehnisse, viele Möglichkeiten, bei denen der Mensch nur auf dem Wege Gottes seinen Zorn unterdrücken muss. Das ist etwas, was Gott gefällt. Ob es persönliche Dinge sind, aufgrund derer man einen Schaden erleiden muss, oder ob es Dinge sind, die mit der Jamaat zusammenhängen. Wenn wir die Liebe Gottes erfahren wollen, dann hat uns der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dieses Prinzip gegeben, nämlich sich vor Gott verneigen, geduldig sein,
Das ist eine Sache, die Gottes Nähe mit sich bringt. In einer Überlieferung heißt es, dass Allah seine geliebten Menschen, ein Ehrgefühl für seine geliebten Menschen besitzt und die Gegner und Feinde bestraft. Das, was Gott in seiner eigenen Hand nimmt und sich dafür verantwortlich fühlt, warum soll der Mensch dann sich dafür verantwortlich fühlen und das versuchen in seiner Hand zu nehmen? Nicht nur dies, dass Allah diejenigen, die geduldig sind, dass Allah sich bei ihren Gegnern rächt, sondern der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte sogar, dass wenn Unrecht getan wird gegen einen Menschen und er geduldig bleibt, dann gewährt Allah ihm Ehre und Würde. Und derjenige, dem Allah Ehre und Würde gewährt, was möchte der Mensch mehr als diese Ehre und Würde, die Allah ihm gewährt hat? Das Unrecht, das gegen die Ahmadi-Muslime in den verschiedenen Ländern getan wird, die Prüfungen, die Schmerzen, die die Ahmadis erleiden müssen. Unsere Aufgabe ist, dass wir mit Geduld und Gebet Allahs Hilfe ersuchen und erflehen, uns vor ihm niederknien. Er ist es, der die Oberhäupter der Ungläubigen bestrafen wird. Er ist es, der die Kraft besitzt, uns vor ihren üblen Plänen zu beschützen. Er hat die meiste Kraft. Und wir sehen in der Geschichte der Jamaat, dass die Feinde ihre Kräfte dafür aufwenden, aber letzten Endes immer erfolglos und elend bleiben. Und die Schritte der Jamaat sind immer nach vorne gegangen. Schwierigkeiten und Schmerzen sind eine Phase, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten diese Phase durchmachten, haben sie danach Erfolge erfahren. Und wer sind wir, dass wir ohne Schmerzen Erfolge haben könnten? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diese Phase der Schmerzen durchgemacht und der verheißene Messias ﷺ hat darüber gesagt, 13 lange Jahre waren es. In dieser Zeit hat der heilige Prophet Muhammad ﷺ solches Leid erfahren, dass man darüber nicht sprechen kann. Von seinem Volke gab es Schwierigkeiten und Schmerzen und Leid und nichts wurde unterlassen, um ihm Schmerzen zuzufügen. Und Allah gebot ihm, geduldig zu bleiben. Das Volk fügte ihm Schmerzen zu, aber Allahs Gebot war, geduldig zu bleiben und standhaft zu bleiben. Dann sagt der verheißene Messias, dieses Gebot kam immer wieder, dass du geduldig sein sollst, genauso wie die Propheten vor dir geduldig waren. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeigt ein großartiges Beispiel an Geduld und er trug diese Schmerzen und war niemals schwach im Tabligh, sondern schritt immer voran. Dann sagt der verheißene Messias, die Geduld des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war nicht vergleichbar mit der Geduld anderer Propheten, denn jene waren nur für ein bestimmtes Volk gekommen. Aus diesem Grund waren die Schmerzen, die sie ertragen mussten, auch nur beschränkt auf dieses eine Volk. Aber im Gegensatz dazu war die Geduld des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sehr groß, denn zunächst einmal war sein eigenes Volk gegen ihn und fügte ihm Leid zu. Und auch die Christen wurden zu seinen Feinden. Und wenn wir an diesen Menschen glauben,
der als Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gekommen ist und das treue Gelübde an seiner Hand abgelastet haben, jener, der gekommen ist, um die Überlegenheit des Islams zu zeigen und die Gruppierungen innerhalb der Muslime aufzulösen, um eine Gemeinschaft zu bilden, die auf einer Hand versammelt ist. Jener Mensch, der deswegen gekommen ist, wir sind die Anhänger dessen und wir sollten alle Feindschaften, die von unseren eigenen Leuten oder von anderen Leuten kommen, aushalten. Die fremden Menschen verfolgen uns nicht so sehr wie die eigenen, so wie die Muslime in der ersten Ära Feindschaft von Nichtmuslimen durchmachen mussten. Dies ist heute bei weitem nicht so, sondern diese anderen fremden Völker sind uns auf eine andere Weise feindlich, auf solchen Wegen, die sehr durchdacht sind, und sie können sagen, dass sie kein Unrecht getan haben, aber trotzdem sind sie feindlich gesinnt. Auch diesen Menschen müssen wir entgegentreten mit Argumenten. Der verheißene Messias hat gesagt, jene Waffe, die diese Gegner des Islams gegen den Islam verwenden, diese Waffe müssen wir auch verwenden, nämlich das Tabligh, die Literatur, die Feder. Wenn der Islam sich in den nicht-muslimischen Ländern verbreiten wird, dann werden auch nicht-muslimische Länder die Jamaat verfolgen, wenn sie sehen werden, dass die lokalen Menschen, die Bürger den Islam annehmen, und manchmal passiert dies auch. Es gab am Anfang viele Kirchen, die uns ihre Plätze zur Verfügung stellten, aber als sie sahen, dass die Menschen uns positiv gesinnt waren, haben sie sich gegen uns gestellt. So etwas passiert auch. Sie sehen, dass dieser Islam, der wahre Islam, den die Ahmadiyya Muslim Jamaat präsentiert und verbreitet, dass dies eines Tages obsiegen wird, dieser Islam. Und dieser wahre Islam, es ist eine Vorherbestimmung Gottes, dass dieser durch die Ahmadiyya Muslim Jamaat obsiegen wird und verbreitet werden wird. Aber wir sehen, dass heutzutage die muslimischen Mullahs und die Muslime aufgrund der Angst, ihren Einfluss zu verlieren, überall uns feindlich gesinnt sind in den islamischen Ländern. Sie tun uns genauso Unrecht wie in der alten Zeit Unrecht, den Gläubigen Unrecht getan wurde. Auch die Politiker dieser Länder haben Angst vor dem Verlust der Wählerstimmen. Aufgrund der Wählerstimmen und aufgrund ihrer Popularität folgen sie diesen Menschen, obwohl sie nicht einmal das ABC der Religionen kennen und des Glaubens kennen. Die meisten beten nicht einmal. Vielleicht gibt es den einen oder anderen, der das Namaz-e-Jumma betet und das Namaz-e-Eid betet. Aber über die Würde des Islams, im Namen des Islams, werden Angriffe auf die Ahmadis getan, die sie unterstützen. In den Nationalversammlungen werden Gesetze erlassen durch diese Politiker. Auch in Pakistan, auch in Azad Kashmir ist heutzutage in der Provinzverwaltung durch die Mullahs und durch die Politiker sind Gesetze erlassen worden in der Kashmir Assembly, wo dieser Gesetzesentwurf nun präsentiert wurde, dass die Ahmadis keine Muslime seien. Das wurde dort präsentiert. Diese Menschen können tun, was sie wollen. Die pakistanische Nationalversammlung hat die Ahmadis als Nicht-Muslime bezeichnet. Und was haben sie dadurch erlangt? Ist der Fortschritt der Jamaat entweder ausgeblieben?
Durch die Segnungen Gottes ist hat die Jamaat neue Höhen erklommen und erklimmt neue Höhen. Aber die Mitglieder der Jamaat sollten immer wissen, dass wir mit Geduld Allah um Hilfe bitten müssen und uns vor ihm beugen müssen, unsere Gebete beschützen müssen, unsere Gottesdienste beschützen müssen. Das ist die Aufgabe eines jeden Ahmadis. Und das ist der Weg, der dazu führen wird, dass wir noch mehr Segnungen Gottes bekommen. In Algerien gibt es große Feindschaft und Gegnerschaft gegen die Jamaat. Ich habe oft darüber berichtet in den letzten Freitagsansprachen. Aufgrund der Ahmadiyyat sind viele Menschen in Gefängnissen, die 1 bis 3 Jahre dort bleiben müssen. Dutzende Ahmadis wurden bestraft oder werden bestraft. Und viele wurden noch nicht in den Gefängnissen geschickt, aber können jederzeit verhaftet werden und ins Gefängnis kommen. Es gibt verschiedene Sanktionen, die gegen sie erlassen wurden, nur weil dort den Mullahs der Fortschritt der Jamaat unheimlich ist und sie dies nicht aushalten können. Genauso gibt es in Bangladesch eine ununterbrochene Feindschaft gegen die Jamaat, ebenso in Indonesien und in arabischen Ländern. Aber in den vergangenen Tagen in Bangladesch wurde an einem Ort in Shubhai, Zilla Memel Singh, wurde eine unserer Moscheen angegriffen durch die Maulvis und unser Murabbi Mustafizur Rahman Sahib wurde verletzt, stark verletzt mit Dolchen und Messern. Das waren solche Wunden und solche Verletzungen, dass sein ganzer Körper voller Blut war und auch in seinem Bauchbereich wurde er angegriffen und eine Niere kam heraus und der Hals und überall waren Wunden und die Menschen sagen, überall strömte das Blut heraus. Die Polizei kam und nahm ihn mit ins Krankenhaus. Die Khuddam kamen sofort dahin, die sofort Blut spendeten. Allah Ta'ala segnete ihn und er bekam erste Hilfe, auch gute Ärzte kümmerten sich um ihn und er bekam gute Medizin und viele Stunden lang wurde er operiert und gemäß der Nachricht von gestern ist er zwar stabil, aber noch nicht, er befindet sich noch nicht außer Lebensgefahr und er hatte auch das Bewusstsein bekommen. Er konnte nicht reden, aber er hat geschrieben und obwohl er diese Schmerzen durchgemacht hat, schauen Sie die Würde eines gläubigen Menschen. Er kümmert sich um andere Menschen und hat geschrieben, dass jener Murabbi Sahib beschützt werden soll, weil er auch bedroht wurde oder seine Eltern oder andere Menschen. Um sie war er besorgt. Möge Allah ihm vollkommene Gesundheit geben und ein langes Leben gewähren und möge er wieder vollständig gesund werden. Ganz bald. Über diese Feindschaften hat uns der verheißene Messias Islam bereits verkündet gehabt. Wenn ihr die Ahmadiyyat anerkannt habt, dann müsst ihr diese Schwierigkeiten durchmachen. Einmal sprach der verheißene Messias Islam darüber und sagte, dass unsere Jamaat solche Schwierigkeiten gibt wie in der Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam für die Muslime. Dann sagte der verheißene Messias Islam, die neueste und größte Herausforderung und Prüfung ist, dass jemand, der diese Jamaat betritt, seine Verwandten und seine Freunde sich von ihm trennen, bis sogar die Eltern und Geschwister zu seinen Feinden werden.
und nicht einmal Assalamu alaikum sagen möchten und kein Totengebet verrichten wollen, etc. Es kommen viele Schwierigkeiten. Ich weiß, sagte verheißene Messias al-Islam, dass es auch schwache Menschen gibt und solche Menschen, die aufgrund dieser Schwierigkeiten, Probleme besorgt sind. Aber ihr sollt wissen, dass diese Schwierigkeiten kommen müssen. Ihr seid nicht besser als Propheten, Gesandte, die auch diese Schwierigkeiten und Probleme durchmachen mussten. Auf sie kamen auch solche Zeiten und diese Zeiten kommen und diese Schwierigkeiten kommen, damit der Glaube an Gott stärker wird und eine reine Änderung hervorgerufen wird. Ihr sollt beten, ständig beten. Es ist wichtig, dass ihr den Gesandten folgt und den Weg der Geduld folgt. Euch wird kein Schaden zuteil werden. Derjenige, der euch verlässt wegen eurem Glauben, er ist nicht euer wahrer Freund, denn wenn er euer wahrer Freund wäre, dann hätte er sich euch angeschlossen. Ihr sollt diejenigen, die euch verlassen, nur weil ihr Gläubige seid, weil ihr der Gemeinde Gottes beigetreten seid, ihr sollt nicht Unheil stiften gegen sie, sondern sollt im Verborgenen für sie beten. Unsere Reaktion muss das Gebet sein. Wenn andere feindlich gesinnt sind, müssen wir für sie beten. Dann sagt der verheißene Messias, ihr sollt für sie beten, dass Allah auch ihnen Weitsicht und Erkenntnis gewährt, die er durch seine Segnungen euch gewährt hat. Ihr sollt euer gutes Vorbild zeigen und eure Eigenschaften, reinen Eigenschaften zeigen und zeigen, dass ihr einen guten Weg gegangen seid, indem ihr der Ahmadiyyat gefolgt seid. Ihr seid nicht einer Sünde gefolgt, ihr seid nicht dem Schmutz gefolgt, sondern seid dem reinen Weg gefolgt. Das sollt ihr durch eure Praxis zeigen. Das ist die Reaktion, die unsere Reaktion ist auf diese Gegnerschaft. Sicherlich beten wir für diese Menschen um ihre Reform, aber wenden uns auch an das Gesetz und werden dies auch tun. Auch das ist ein Gebot Gottes. Aber niemals werden wir den Weg der Geduld verlassen und niemals dürfen wir den Weg der Geduld verlassen. Jede Schwierigkeit und Prüfung bei jeder Prüfung müssen wir vor Gott knien und inshallah werden dies weiterhin tun. Aber es gibt manchmal Beschwerden über Menschen, dass sie hier sind und nicht einmal große Schwierigkeiten durchmachen müssen, hier Tabligh machen könnten. Und in den sozialen Medien, wenn sie mit Maulvis sprechen, solche Wörter benutzen, die derart hart sind, die für einen Ahmadi sich nicht gehören. Und es haben mir einige Menschen geschrieben, dass man solche Beschimpfungen aus den Mündern von Ahmadis nicht hören kann und man sich Sorgen macht, dass einige solche Beschimpfungen von sich geben gegen Maulvis oder gegen diejenigen, gegen die sie antreten. Das alles gehört sich einem Ahmadi überhaupt nicht. Ob das wahr ist oder nicht, das weiß Gott besser. Ich habe es zwar nicht gesehen, aber einige haben mir geschrieben, dass wenn solche Tablighi Veranstaltungen stattfinden, dass einige Nicht-Ahmadis nicht eine so harte Sprache benutzen wie einige Ahmadis. Wenn das stimmt, dann möchte ich diesen Ahmadis sagen, dass sie lieber kein Tabligh machen sollten, wenn es solche Ahmadis gibt. Dieses Tabligh wird sie nicht dazu führen, dass sie das Wohlgefallen Allahs erlangen, sondern wird zum Missfallen Gottes führen. In einem Hadith heißt es, Allah liebt
denjenigen, der geduldig ist. Wir geben bekannt, dass zornig nur solche Menschen werden, die keine Argumente besitzen. Wenn wir Argumente besitzen, dann brauchen wir keinen Zorn zu zeigen und nicht wütend zu sein. Der verheißene Messias, ﷺ, wir sollten immer seinem Beispiel folgen. Er hat gesagt, schaut, ich bin gekommen von Gott, damit ich euch Rechtleitung gewähre, dass ihr euch vor jedem Unheil und vor jeder Unruhe beschützen sollt. Ihr sollt Beschimpfungen auf euch nehmen, aber mit Wohltat sollt ihr antworten. Und wenn jemand Unheil stiftet, dann sollt ihr diesen Ort verlassen und sanftmütig sein. Es passiert oft, dass jemand voller Wut euch feindlich gesinnt ist und Unheil stiftet. Und diejenigen, die hören, werden von ihm angestachelt. Aber wenn man eine sanftmütige Antwort gibt und Beschimpfungen nicht mit Beleidigungen beantwortet, dann schämen sich diese Menschen. Das ist unsere Lehre, der wir folgen müssen. Wenn wir Beschimpfungen hören, müssen wir sanftmütig antworten. Diese Menschen schämen sich von selbst, und es passiert sehr oft, dass diese Reaktion kommt, dass die Gegner sich schämen, diejenigen, die eine reine Natur besitzen. Der verheißene Messias sagt, ich sage euch die Wahrheit, ihr sollt nicht den Weg der Geduld verlassen, denn die Geduld ist eine Waffe, die stärker ist als Gewehre. Die Geduld ist es, die Herzen gewinnen lässt. Ihr sollt wissen, dass es mich sehr schmerzt, wenn ich höre, dass ein Mensch, der dieser Jamaat angehört, sich mit jemandem streitet. Ich mag dies nicht. Und Gott möchte nicht, dass jene Jamaat, die gekommen ist, um ein Vorbild zu sein für die Welt, dass sie einen solchen Weg geht, der kein Weg der Gottesfurcht ist. Und ich sage euch auch, dass Allah sogar gesagt hat und unterstützt, dass jemand, der in dieser Jamaat gehört und nicht geduldig ist und nicht standhaft ist, dann soll er wissen, dass er nicht dieser Jamaat angehört. Der verheißene Messias sagt, wenn Wut kommt, dann kann der Grund dafür sein, dass man mich beleidigt, sagt der verheißene Messias. Dann wenn jemand mich beleidigt, sollt ihr seinen Fall Gott übergeben. Ihr könnt darüber nicht entscheiden. Ihr sollt diesen Fall, wenn jemand mich beleidigt, Gott übergeben. Ihr sollt geduldig sein. Ihr wisst nicht, wie viele Beleidigungen ich hören muss von diesen Menschen. Es passiert oft, dass viele Briefe voller schlimmer Beleidigungen kommen und Postkarten mit Beleidigungen kommen, ohne frankiert zu sein, die man sogar frankieren muss, selbst frankieren muss. Und wenn man diese Briefe öffnet, dann sind da Beschimpfungen, schmutzige Beschimpfungen drin. Und ich weiß, dass kein Gesandter mit solchen Beschimpfungen beleidigt wurde. Und ich glaube, dass nicht einmal Abu Jahl solche Beleidigungen von sich gegeben hatte. Aber all das muss man hören. Wenn ich geduldig bin, dann ist es eure Pflicht, dass ihr auch geduldig seid. Ein Ast kann doch nicht größer sein als der Baum. Wie lange werden sie denn uns beleidigen? Sie werden eines Tages von ihrer Praxis erschöpft zurückkehren. Wenn ich nicht von Gott gewesen wäre, dann hätte ich Angst vor ihren Beleidigungen. Aber ich weiß, dass Gott mich geschickt hat. Warum soll ich mich dann um diese Beleidigungen kümmern? Es kann nicht sein, dass ich dies tue. Ihr sollt selber nachdenken, wem haben ihre Beleidigungen denn geschadet? Ihnen oder uns? Mich? Meine Jamaat ist gewachsen und deren Gemeinden sind geschrumpft. Wenn diese Beleidigungen etwas bewirken, dann, sagte der verheißene Messias damals, gibt es über 200.000 Mitglieder. Und heute sehen wir, Alhamdulillah, durch die Segen Gottes in 209 Ländern ist die Jamaat etabliert. Und der verheißene Messias sagt, diese Menschen sind genau von dort gekommen, wo diese Beleidigungen ausgesprochen wurden.
dort sind diese Menschen gekommen für die Jamaat. Sie haben mich des Unglaubens bezichtigt. Aber was hat es ihnen gebracht? Die Jamaat ist immer gewachsen. Wenn dies geplant gewesen wäre, dass die Jamaat von Menschenhand gegründet war, dann hätten diese Edikte und Fatwas etwas gebracht, aber sie brachten nichts. Und andernfalls müssten diese Edikte ein Hindernis für mich sein. Aber dies ist von Gott, und wenn etwas von Gott ist, dann kann der Mensch dies nicht verhindern. Die Pläne, die gegen mich geschmiedet werden, gehen sehnsüchtig zu Ende. Ich sage ganz offen, dass diejenigen, die Gegner sind, sich einem Ozean entgegenstellen, aber dieser Ozean kann nicht verhindert werden durch ihre Beleidigungen. Er wird niemals verhindert werden können. Ist es denn die Aufgabe eines anständigen Menschen zu beleidigen? Ich bedauere diese Muslime. Was sind das für Muslime, die eine solche Sprache benutzen? Ich schwöre bei Gott, ich habe niemals solche schmutzigen Beleidigungen selbst von Straßenfegern gehört, die diese Menschen von sich geben. Und sie geben selbst zu, dass sie Frevler sind. Möge Allah ihre Augen öffnen und ihnen gegenüber barmherzig sein. Wir sollten immer wissen, wenn es stimmt, dass einige Ahmadis in den sozialen Medien Beschimpfungen benutzen, dann ist dies falsch. Sie tun nicht nur eine Sünde, sondern unsere jungen Leute würden wir dadurch auch von der Ahmadiyyat wegbewegen, weil die Jugendlichen dann denken, dass wir vielleicht keine Argumente haben und deswegen beleidigen. Und das ist falsch. Solche Menschen sollten ihre Art sofort ändern, die beleidigen. Ich habe gesagt, dass wenn Beleidigungen mit Beleidigungen beantwortet werden, dann heißt das, dass wir keine Argumente besitzen. Der verheißene Messias ﷺ hat uns immer wieder erklärt, dass wir geduldig sein müssen. Und ich möchte ein Zitat präsentieren, das heißt Messias ﷺ. Ich lege das deswegen vor, damit die Lehre des verheißenen Messias ﷺ jedem klar sein möge. Der verheißene Messias sagt, die Leute beleidigen mich, aber ich kümmere mich nicht um die Beleidigungen. Und ich bedauere dies auch nicht, weil sie keine andere Möglichkeit besitzen, als zu beleidigen, weil sie keine Argumente haben. Sie haben keine Argumente, sind erschöpft und erniedrigt und deswegen müssen sie beleidigen. Sie bezichtigen mich des Unglaubens, sie erfinden lügnerische Verfahren gegen mich. Sie können machen, was sie wollen und schauen, für wen Gott letzten Endes entscheiden wird. Wenn ich mich um ihre Beleidigungen kümmern würde, dann könnte ich nicht die Arbeit tun, für die Gott mich geschickt hat. Deswegen kümmere ich mich nicht um die Beleidigungen und ermahne meine Jamaat, dass sie auch Beleidigungen hören sollen und dies erdulden müssen. Sie sollen niemals Beleidigungen mit Beleidigungen antworten, denn so werden sie alle Segnungen verlieren. Sie sollen Geduld zeigen und Standhaftigkeit zeigen und gute moralische Werte zeigen. Ihr sollt wissen, dass Vernunft und Wut sich ausschließen. Wenn Wut kommt, dann kann man nicht nachdenken. Wer aber nachdenkt und sanftmütig ist, bekommt ein Licht Gottes und wird ausgestattet mit göttlichem Licht. Und von Licht entsteht weiteres Licht. Mit Wut und Emotionen kann man nicht arbeiten, weil dort Finsternisse entstehen und von Finsternissen entstehen weitere Finsternisse. Wenn wir also unsere Vernunft stärken wollen, wenn wir unser Herz und unseren Geist mit Licht erfüllen wollen, dann müssen wir unsere Wut unterdrücken.
dann werden die Segnungen Gottes wachsen. Der Fortschritt der Ahmadiyya Muslim Jamaat wird nicht durch Wut und Emotionen wachsen, denn es ist ein Versprechen Gottes, dass er dem verheißenen Messias Islam den Sieg gewähren wird. Wenn er ihm den Sieg gewähren wird und wenn er derjenige ist, der segnen wird, unsere Arbeit, unsere Tabligh-Arbeit und alle Arbeiten, dann müssen wir versuchen, Gottes Wohlgefallen zu erlangen. Dann müssen wir immer die Aussage des verheißenen Messias Islam vor Augen führen und dementsprechend leben, in welcher er sagte, dass die weltlichen Menschen sich auf weltliche Mittel verlassen, aber Gott muss dies nicht tun. Er ist nicht abhängig von weltlichen Mitteln. Er kann für seine Geliebten auch ohne Mittel ihnen Segnung gewähren und er kann ihnen auch Mittel geben. Es gibt auch Mittel, die er, wenn er möchte, verhindert und beseitigt. Ihr sollt, sagt der verheißene Messias Islam, eure Taten reinigen, reinhalten. Ihr sollt Gottes Wohlgefallen suchen und ihr sollt nicht müßig sein, sondern fleißig. Derjenige, der müßig ist und Gottes nicht gedenkt, ist wie ein Tier, das stehen bleibt und zum Fraß für den Jäger wird. Wenn der Mensch müßig ist und faul ist und nicht Gottes gedenkt und Gottes Hilfe sucht, dann wird er zum Opfer von Satan. Ihr sollt immer die Reue vor Augen haben und immer die Reue lebendig halten. Ihr sollt die Reue niemals sterben lassen, immer Istighfar machen. Denn er ist derjenige, der alles machen kann. Und wenn man etwas nicht tut und seine Kräfte nicht benutzt, dann werden diese Kräfte unnütz. Genauso verhält es sich mit der Tauba. Ihr sollt immer Tauba machen. Wenn ihr nicht wahre Reue zeigt, dann ist es wie ein Samen, der im Stein eingepflanzt wird. Wenn ihr aber Reue zeigt, dann ist es wie ein Samen, der im fruchtbaren Boden gesät wird und Früchte zeigt. Und der verheißene Messias ermahnte die Menschen, die in Qadian waren und sagte, wenn ihr Qadian verlasst, dann werdet ihr viele Dinge hören. Die Leute werden viel sagen, dass ihr an einen Dajjal geglaubt habt, an einen Kafir geglaubt habt. Sagt der verheißene Messias, ihr sollt nicht voller Emotionen antworten und wütend sein, sondern wir sind gekommen, um Geduld zu zeigen. Ihr sollt für sie beten, dass Allah ihnen Rechtleitung gewährt und genauso wie ihr Hoffnungen, genauso wie sie euch nicht anerkennen werden, sollt ihr nicht mit ihnen sein. Unsere Waffen sind Istighfar, Bitte um Vergebung, Reue, das Wissen des Glaubens, die Herrlichkeit Gottes, das 5-malige Gebet zu verrichten. Das sind unsere Waffen. Das Salat, das rituelle Gebet, ist die Waffe des Bittgebetes und ihr sollt nicht müßig sein und faul sein. Alles, was die Rechte Gottes und die Rechte der Menschen besitzt, sollt ihr einhalten. Unsere Aufgabe ist, dass wir eine Bindung mit Gott eingehen und dass wir versuchen, diesem Wege zu folgen, auf seinem Wege Opfer erbringen, mit Standhaft alles auf uns ergehen lassen. Standhaftigkeit. Möge Allah uns mit Gebet und Geduld die Möglichkeit geben, die Wege seines Wohlgefallens zu beschreiten. Mögen wir immer seinen Lohn und seine Gunsterweisungen bekommen. Nach dem Gebet werde ich ein Janazah verrichten von Pipi Nazimuddin Sahib aus Kerala, Indien. Er ist am 3. Mai in einem Zugunfall verstorben. Er war in einem Auto und es geschah ein Unfall. Es war eine Ausstellung des Heiligen Koran, wovon er zurückkam und in einem Unfall verstarb er. Er war ein sehr aufrichtiger Mensch, der den Glauben immer der Welt den Vorrang über die Welt gab. In Jalsas Lana und Ijtimaat in Qadian und Shura nahm er immer teil, war ein sehr aktives Mitglied, war Sekretär im Mzilla.
Er war Naib Sadr Ansarullah, Indien, zum Zeitpunkt seines Todes. Er hatte eine lange Zeit in Dubai verbracht und war der erste Amir Jamaat in Dubai. Hatte viele Kontakte, die er immer für die Jamaat verwendete. Er folgte immer dem Nizami Jamaat und er mahnte auch seine Freunde dazu und betete sehr viel, rezitierte den Heiligen Koran, war sehr demütig und hatte einen sehr reinen Charakter und der anderen immer half, und er erzog seine Kinder auch sehr gut und er mahnte immer alle Gutes zu tun und seine Kinder, dass sie mit dem Khilafat verbunden bleiben. Er war Musi. Eine Tochter wohnt hier und einen Sohn in Dubai. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, seine Wohltaten fortzuführen und mit dem Khilafat verbunden zu bleiben. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.